Durch einen seltenen Zufall hat das Schicksal gütig all meine Feinde hierher geführt. Bootswamm! Bootswamm! Schnell! An die Arbeit! Oder wir laufen aufgrund! Blastbinde! Blast! Ah! Sagt, ob ihr ein Mädchen seid? Ein Wunder nicht, aber mit Sicherheit ein Mädchen. Ach, Himmel, meine Sprache! Erst verbeugt und dann geküsst, die Wogen! Pssst! Die Hoffnung ist ein Übeltäter, ein Schmeichler, der Verzweifelte betrübt, sie auslacht und verhöhnt! Flossen wie Arme! Und warm ist er auch, ach du lieber Himmel, verwohn meine Meinung und saust davon, ich bestehe nicht länger drauf! Das ist kein Fisch, sondern ein riesiger, kürzlich vorm Donner gerühelt! Ah! Hau, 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 hau! So sie, Jungs, zum Geigen mit ihr! Was war'n Pekaliban? Was war'n Pekaliban? Was war'n Pekaliban? Und das Schicksal, dem diese niedere Welt und was sie wirkt als Werkzeug dient, hieß der gierige See, euch auszusparen! Hau, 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 Gnade! Sprech die Zauber ab! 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 Sprech die Zauber ab!